Melissa, Charlotte, herzlich willkommen. Seid ihr nervös? Nicht? Es geht schon. Okay. Liebe Gäste, einen riesen Applaus bitte. Könnt ihr mal auf die Geste denken? Herzlich willkommen. So, ihr beiden, ich mache das direkt auf Deutsch. Und zwar, wir als Gruppe Marvin, so wie eure Gäste hier, wünschen euch alles Gute für eure gemeinsame Zukunft. Wir wünschen euch ein wundervolles gemeinsames Leben und alles Glück der Welt. Riesen Applaus bitte. Auf die Stelle Gäste. Einmal so, ja, seitlich gucken. Bist du bereit, Charlotte? Eine Aufgabe? So, jetzt haben wir ein Geschenk für Melissa. So, Charlotte, Rekord war 5 Sekunden unterm Steuer. Schön, wie motivational wichtig ist in der Lampe. Ein Riesenapplaus für unseren Bräutigam. Hast du? Sehr schön. Melissa, willst du auch deinen Strauß kurz abgeben? Ich stehe auch noch in den Neppen. So, ihr beiden, wenn ihr bereit seid, kommt euer erstes Eröffnungstanz, einer Budgettour. Liebe Gäste, schön wie auf die Stargäste. Riesenapplaus für unseren Partner. Auf die Stargäste.
Welt.